Vor der schönen Pforte von Cassano War der einst ein Gärtner angesessen, Heiter schaffend, fromm die Sitten ehrend, Treu beflissen jeglichen Gebotes. Seltene Blumen zog er hinter Scheiben, Jedem Cassaneser fest zum Schmucke. Unbegreiflich war des Gartens Segen. Zarter Lauch und fleischige Salate, Artischocken, kühlende Melonen Reiften eher vor der schönen Pforte Als in allen Gärten von Cassano. Seine Birnen, Weichsen und Marillen, Seine Feigen, seine Mandeln kamen Allen großen Herren auf die Tafel. Waren kaum die roten Erdbeerbeete, Kaum die Kirschenbäume leer geworden, Rann der süße Saft den goldenen Bächen Von der Pfirsiche umpflaumten Bällen. Und im Hause wuchsen sieben Kinder, Sieben Kinder lachenden Gemütes, Schwarz von Augen, Schwarz und Kraus von Haaren. Eines Vormittages im Gewächshaus Fühlte sich der Gärtner angerufen, Staunend, denn es ließ sich niemand blicken. Eine lichte Stimme war es, Dünner als ein Kinderstimmchen, Aber schriller als der Pfiff Entfernter Eisenbahnen. Gärtner, sage du dem Tarandone, Tarandina habe sterben müssen. Dreimal klangen, während sich der Gärtner Angefremdet umsah, ob er träume, Dreimal klangen diese Klageworte. Dann, von bittern Seufzern unterbrochen, Tief bekümmert sprach die winzige Stimme, Jetzt, so sage du dem Tarandone, Ist nicht Zeit, an fremdem Glück zu fördern. Zeit ist, eigener Trübsal zu gedenken. Sage ihm, er müsse heimwärts eilen Zu den sieben unversorgten Weisen. Nach der toten Mutter, nach dem Vater, Weinen sie im Untererdenlande. Da er mittags in die Stube kehrte, Sprach zur Frau der Gärtner, Hat der schwüle Pflanzenduft und Brodem Im Gewächshaus mir den Sinn befangen Und verwildert? Plötzlich war's, als hörte ich eine Stimme, Eine lichte Stimme war's, Dünner als ein Kinderstimmchen, Aber schriller als der Pfiff Entfernter Eisenbahnen. Gärtner, sage du dem Tarandone, Tarandina habe sterben müssen. Dreimal rief, er wollte fortberichten, Und verstummte jählings, sie vernahmen Einen spitzen Aufschrei. Hinterm Herde sprang hervor Ein winziges Gesellchen, Spannen groß, altväterlich gekleidet, Tränen, blank und klein wie Nadelköpfe, Hüpften zitternd über seine Wangen, Und das sprach mit kummervoller Stimme, Dünner als ein Kinderstimmchen, Schriller als der Pfiff Entfernter Eisenbahnen. Traurig, traurig bin ich um die Tote, Um die herzgeliebte Tarandina, Traurig um die sieben kleinen Weisen, Traurig aber auch um euch, ihr beiden, Und um eure sieben Gärtnerskinder, Traurig um die gute, treue Hausung, Traurig um die Wärme hinterm Herde, Traurig um die fetten lieben Bissen, Traurig um die schimmernden Marillen, Die Limonenfrüchte, holt gebildet Wie die Brüstchen meiner Tarandina, Traurig um der Bäume heiligen Schatten Und der Gartenwinde linde Kühlung, Traurig um das gelbe Licht der Sonne, Traurig um des Mondes blasse Scheibe, Um die süßen Vögel in den Zweigen Und die stillen weißen Schmetterlinge. Lebt denn, ihr Geliebten wohl, Wir haben redlich miteinander Haus gehalten, Kann euch nicht mehr hüten, Gärtnersleute, Nicht die sieben lieben flinken Kinder, Meine eigenen Kinder muß ich hüten, Fern im Dunklen und der Erdenlande, In der öden, feuerlosen Heimat, Wo kein Morgentau im Lichte glitzert, Zitter nicht noch Mandoline laut wird, Wo kein Mund die Mutter Gottes anruft, Keine Hand sich hebt zum Kreuzeszeichen. Hier erstickten Tränen seiner Stimme, Und dann ward der Kleine hingeschwunden. Vor der schönen Pforte von Casano, Fraßen Raupen alle roten Beeren, Schrumpften Birnen, Faulten die Melonen, Viele Taubenüsse von den Zweigen, Vor der Hagel in die Blütenbeete, Schlug der Blitz zu Scherben das Gewächshaus. Stieß des Nachbars Stier, Die Frau zu Tode, Nahm die Kinder die geschwinde Seuche. Endlich ging der Gärtner übers Weltmeer, Niemand in Casano sah ihn wieder. Wasserlos und Wüst und voller Steine Wart der Garten vor der schönen Pforte, Und sein Ort ist nicht mehr aufzufinden. Fluchte